Ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich möchte euch heute eine Reparatur zeigen, die beim Thermomix TM31 gemacht werden muss, wenn man den Errorfehler 52 bzw. Error Open Fehler bekommt. Ich habe mir dazu selbst im Internet Hilfevideos angeschaut. Und da gibt es auch wirklich sehr nützliche, und dafür möchte ich mich bedanken, indem ich einfach noch einen Beitrag hinzufüge, weil bei mir der Fehler im Gerät etwas anders gelagert war. Ich habe es also mittlerweile repariert, möchte aber euch noch zeigen, was dazu wichtig ist. Als erstes möchte ich euch sagen, was man dazu braucht. Das eine ist ein sogenannter Torx Schraubenzieher in der Größe 20. Torx 20, den besitze ich persönlich nicht. Ich habe mir den ausgeliehen, kann man auch kaufen, weil sonst, ja, man braucht ihn nicht so oft, den kann man vielleicht auch ausleihen. Dann habe ich dazu sogenannte Repair Klebemasse Repair Express von Pattex, mit der ich diese eigentliche Reparatur dann durchgeführt habe. Am Anfang ist natürlich wichtig, dass wir das Gerät auf einer ebenen Unterlage haben und den Netzstecker ziehen. Um das Gehäuse zu öffnen, brauchen wir zunächst zwei Voraussetzungen. Und zwar ist das eine hier, dass wir den Drehknopf entfernen müssen. Es hat sich nachher bei mir herausgestellt, dass das hier in diesem Fall gar nicht notwendig war. Aber für andere Reparaturen, bei denen man das Display abnehmen muss, ist das doch notwendig, und deswegen erkläre ich es nochmal hier. Das muss hier rausgenommen werden, durchaus mit Kraft. Das geht jetzt hier vergleichsweise leicht, weil ich die Arretierung jetzt nicht mehr fertig gemacht habe. Aber so muss das rausgenommen werden. Wundert euch nicht, wenn das sehr schwergängig ist. Also der muss raus. Hier ist so eine Lasche dran, die den Knopf festhält. Also hier den rausnehmen. Das zweite ist, dass hier dieser Einsatz rausgenommen werden muss. Das geht zum Teil auch ein bisschen schwierig, muss man mit der Hand machen. Bei mir ist dann, weil das Material schon älter ist und deswegen spröde geworden ist, hier dieser Ring angebrochen. Da werde ich mir demnächst ein Ersatzteil besorgen. So, dann drehen wir den Thermomix herum, und dann sind an diesen Stellen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Schrauben. Das sind diese Torx-Schrauben, die sind da drin, und die nimmt man mit dem Torx-Schraubenzieher raus. Wenn wir das gemacht haben, können wir die äußere Hülle vorsichtig abnehmen. Vorsichtig deswegen, weil wichtig ist, dass hier nichts verrutscht wird. Die Arretierung, vor allem dieser Sicherung, soll genau in der Stellung bleiben, in der sie war. Ich bin auch noch darauf hingewiesen worden, dass hier eine Metallfeder ist in dieser Sicherung, und die muss auch auf jeden Fall da oben dran bleiben. So, für diesen Fehler, der immer aufgetreten ist, wenn ich den Drehknopf ganz zurückgedreht habe oder wenn der Kochvorgang fertig war und ich das dann abdrehe, dann ist immer wieder dieser Fehler aufgetaucht und hat gepiepst. Das war furchtbar nervig. Da gibt es verschiedene Ursachen. Eine davon wird im anderen Video erklärt, nämlich dass der Drahtbügel, an dem hier dieser Drehschalter festgemacht ist, dass der locker ist. Ich habe da auch nachgeschaut, das war aber bei mir nicht der Fall, aber ich habe dann eine andere Ursache entdeckt. Bei mir war das nämlich hier diese Halterung dieser Sicherung, die abgebrochen war. Hier läuft eigentlich dieser Drehstab, dieser Sicherungsstab, und dadurch, dass das abgebrochen ist, ist also der Stab locker gewesen und hat nicht mehr hundertprozentig den Befehl sozusagen von der Sicherung an
die Elektronik hier gegeben. Und als ich das entdeckt habe, ist mir klar geworden, okay, ich muss das jetzt hier irgendwie wieder sichern, sodass das ohne Spiel läuft. Meine Lösung war, dass ich hier mit diesem Pattex Express Kleber, das ist ein Zwei-Komponenten-Kleber, der eben feste Verbindungen, wo man etwas formen kann, muss man mit Handschuhen machen, weil die Substanz nicht gerade hautfreundlich ist. Also da nimmt man dann eben ein kleines Stück ab und vermischt diese beiden Substanzen, ich mache es jetzt wieder zu, und formt dann da eine Art Wurst draus. Und diese klebt man dann hier an die Enden hin, also eine auf der einen Seite und auf der anderen Seite, und formt das da so herum, sodass das eben wie so ein Bügel wirkt. Wichtig dabei ist natürlich, dass das dann nicht an dem Stab anklebt, das heißt, der muss dann da wieder sich bewegen, den muss man bewegen und schauen, dass der also nicht irgendwo ansteht. Und dann muss das aushärten eine ganze Weile und dann muss man es wieder überprüfen. Und dann kann man sehen, okay, es hält. Und nachdem ich das Gerät auch schon wieder zugemacht habe, habe ich gesehen, ja, das ist wahrscheinlich jetzt auch die Lösung. Und jetzt funktioniert es wieder. Und ich hoffe natürlich, dass diese selbstgebastelte Verbindung dann auch wieder eine Weile hält. Ja, und wenn das dann so ist und das wieder eben fest ist, macht man das Gerät dann wieder vorsichtig zu. Dabei darauf achten, dass hier keine Gewalt ausgeübt wird, sondern dass dann das auch wieder ordentlich einrastet. So. Ja, und dann kommt man eben wieder den Drehschalter drauf und die Schrauben rein. Und dann dürfte es hoffentlich wieder funktionieren. Und ich hoffe, euch damit einen kleinen Beitrag zur Nachhaltigkeit geleistet zu haben. Ich kann auch noch die anderen Videos, die ich dazu gesehen habe, verlinken. Und ich hoffe, dass wir auf diese Weise dem Thermomix neues Leben einhauchen und dass er dann noch eine ganze Weile funktioniert.